Hallo Jungs und Leute. Nach diesem Spiel hier, du so ein Shadow vor, werde ich jetzt Thief aufmachen. Heute rausgekommen. Ich werde versuchen, dass ich das Video heute noch hochlade. Wie ihr seht, bei Müller gekauft. 64 Euro. Was das K hier heißt, weiß ich auch nicht. Machen wir es mal. K heißt Klaustrophobie. Was? Scheiße, ich hab keinen. Warte. Wie unprofessionell. Dünner Spieß. Wie ihr seht, habe Doch, ich hab eine Schere. Habe ich gerade mit einem Döner-Spieß aufgemacht. Aua. Was passiert? Ich hab meine Hand daran geschlagen. Also ich übel das Amateur-Unboxing, echt. Ich bin gespannt auf die CD, wie die aussieht. Ja? Erzähl mal, um was es da geht. Du bist halt ein Dieb, mehr nicht. Also und jetzt kommt dieses Jetzt ist da so eine Verarsche drin. Du Opfer, du wurdest verarscht. Sieht ja mal richtig nice aus, die CD. Ja? Ich muss, wartet mal, Leute, ich muss gucken, ob da ein Code ist, weil ihr versteht ja, dass ich ein bisschen misstrauisch bin. Ja, ich hab Kamera gerade umgedreht, also wir sehen schon nicht. Ja, mach wieder hin, sonst Nee, da ist kein... kriegen wir lauter Dislikes. Okay. Die CD. Und Leute, ich würde mich über einen Daumen hoch freuen. Also, bis dann!